Die Geschichte bleibt nie wirklich begraben. Bauarbeiter entdeckten an Weihnachten eine nicht detonierte Bombe aus dem Zweiten Weltkrieg. Über Felder, Wälder, Ozeane und sogar Keller werden immer noch unglaubliche Überreste des Zweiten Weltkriegs ausgegraben. Jeder mit seiner eigenen fesselnden Hintergrundgeschichte. Von vergessenen Bunkern über versunkene Schiffe bis hin zu versiegelten Tagebüchern und versteckten Waffen bringen diese Entdeckungen die Vergangenheit auf die unerwartetsten Weisen zurück ins Leben. Begleiten Sie uns, während wir über Entdeckungen aus dem Zweiten Weltkrieg sprechen, einschließlich der Geschichte eines Mannes, der immer wieder seltsame Geräusche unter seiner Einfahrt hört. Sehen Sie nur, was er herauszieht. Nummer 18. Riesenswastika unter deutschem Sportplatz. In Deutschland stoppte eine schockierende Entdeckung einen routinemäßigen Bauauftrag. Arbeiter gruben auf einem lokalen Sportplatz im Hamburger Stadtteil Billstedt und erwarteten nichts weiter als Erde und Steine. Doch nur 16 Zoll unter der Erde stieß die Schaufel des Baggers auf etwas Festes, etwas Massives. Als der Staub sich legte und die Crew den Bereich räumte, entdeckten sie ein riesiges Betonswastika. Die Struktur, verborgen unter dem Heinkling-Sportplatz, war über 13 Fuß lang und 13 Fuß breit. Sie war jahrzehntelang begraben, von den meisten vergessen. Doch jetzt stand sie freigelegt. Eine unheimliche Erinnerung an die dunkle Geschichte des Zweiten Weltkriegs. Einheimische vom Billstedt-Horn Sportclub erinnerten sich daran, gehört zu haben, dass einst ein Nazi-Monument an dieser Stelle gestanden hatte. Das Monument war längst zerstört worden, doch niemand wusste, dass das Fundament noch existierte, verborgen unter dem Boden, wo jetzt Kinder Fußball spielten. Der Fund wurde sofort dem Hamburger Kulturdenkmalamt gemeldet. Die Behörden entschieden, dass es entfernt werden musste. Doch das Swastika war zu schwer für die Maschinen, um es anzuheben. Also brachten sie Abbruchhammer, um es Stück für Stück zu zerbrechen. Es ist seltsam zu denken, dass etwas so Massives so lange verborgen bleiben konnte. Ein Schwung mit der Schaufel reichte aus, um die Erinnerung an ein dunkles Kapitel der deutschen Geschichte zurückzubringen. Nummer 17. Kalter Kriegsbunker. Als Carol Holler-Zwick und ihre Familie ihr ordentliches Backsteinhaus in Neenah, Wisconsin kauften, wurde ihnen gesagt, dass sich irgendwo unter dem Hinterhof ein Bunker befand. 10 ruhige Jahre lang wurde der Ort nur von Fliederbüschen und Sommergrillpartys bedeckt, sodass das Gerücht nur eine Geschichte blieb. 2010, während sie dicke Büsche schnitt, bemerkte die Familie 2 rostige Stahltüren, die halb im Efeu vergraben waren. Sie schnitten die Ranken ab, hoben eine alte Kette ab und öffneten die Zugangstür. Ein Hauch feuchter Luft strömte heraus. Eine Leiter fiel 8 Fuß in einen Betonraum, der nur 10 Fuß lang war, aber randvoll mit Geheimnissen. 5 Fuß dunkles Wasser schwappte am Boden, versteckte Reihen von olivgrünen Armeekisten. Die Stempel auf dem Holz warnten vor Munition, und dieses eine Wort ließ jedes Herz lauter schlagen. Die Zwicks hielten inne, riefen die lokale Zweigstelle für Alkohol, Tabak und Feuerwaffen an und sahen zu, wie die Agenten zuerst hinunterkletterten. Anstelle von Geschossen enthielten die Kisten die Zeit selbst. Dosen mit Hawaiian Punch, Rosinen, Hershey-Sirup, dicke Papiertücher, die noch knusprig in Wachspapier eingewickelt waren, Taschenlampen, Batterien, Gays, sogar einen Gartenschlauch und einen Trichter zum Abpumpen von Wasser. Alles war 1960 von Dr. Frank Punch luftdicht verpackt worden, 2 Jahre vor der Kuba-Krise. Er wollte, dass seine Familie 2 Wochen unter der Erde überlebt, falls die Sirenen nach dem Zweiten Weltkrieg wieder heulten. Nummer 16. Uniform des Piloten. Der Pilot, identifiziert als ehemaliges Mitglied der Royal Air Force, hinterließ mehr als Erinnerungen. Er hinterließ ein Geheimnis, eingewickelt in Papier und Schnur. In einem ruhigen Haus in East Staffordshire, England, wurde eine gewöhnliche Haushaltsräumung zu etwas Unvergesslichem. Unter einem Bett eines älteren Mannes, der kürzlich verstorben war, fand seine Familie ein staubiges braunes Paket, das mit abgenutzter Schnur gebunden und mit zerknüllten Zeitungen aus dem Jahr 1951 gefüllt war. Niemand hatte es über 70 Jahre berührt. Darin befand sich eine perfekt erhaltene Uniform der Royal Air Force aus dem Zweiten Weltkrieg.
eine dunkelblaue Jacke mit Messingknöpfen, eine passende Hose und ein kleines Emblem, das auf dem Ärmel gestickt war, ein dreiblättriger Propeller, der den Rang eines Senior Aircraftman markierte. Es war sorgfältig verpackt, ordentlich gefaltet, als würde es darauf warten, dass jemand zurückkommt. Die Familie des Mannes glaubte, die Uniform habe entweder ihm oder einem seiner Brüder gehört. Wer auch immer sie getragen hatte, war wahrscheinlich nach dem Krieg nach Hause zurückgekehrt und hatte sie still weggelegt. Vielleicht konnte er sie nicht wegwerfen. Vielleicht wollte er nie vergessen. Der Auktionator, der das Paket öffnete, beschrieb es, als würde er ein Geschenk aus einer anderen Ära auspacken. Nummer 15. Zweiter Weltkrieg. Bombe in Flaxton. Der Beweis, dass die Katastrophe, die als Zweiter Weltkrieg bezeichnet wird, uns noch lange verfolgen wird, wurde im friedlichen Dorf Flaxton, North Yorkshire, entdeckt. Es begann als ein ruhiges Renovierungsprojekt in einem kleinen Nebengebäude hinter einem Haus in der Main Street. Bauarbeiter rissen alte Dielen heraus, als sie auf etwas Festes, Langes und Kaltes stießen. Zunächst dachten sie, es sei ein altes Metallrohr, erkannten aber bald, dass es sich um etwas weit Gefährlicheres handelte. Bedeckt mit Staub und teilweise vergraben wurde die rostige Form schnell als verdächtige Bombe aus dem Zweiten Weltkrieg identifiziert. Sofort wurden die Notdienste gerufen. Innerhalb von Minuten traf die Polizei ein und errichtete einen Sicherheitskordon von 330 Fuß um den Fundort. Straßen wurden gesperrt, Dorfbewohner evakuiert und das Gemeindehaus als Schutzraum geöffnet. Die ruhigen Straßen von Flaxton wurden plötzlich von blinkenden Lichtern, besorgten Stimmen und dem entfernten Geräusch von Sirenen erfüllt. Die Bombenentschärfungseinheit der Armee wurde entsandt, um die explosive Ladung zu inspizieren und zu sichern. Bis zu ihrem Eintreffen konnte niemand sicher sein, wie instabil das Gerät sein könnte. Jahrzehntelang hatte die Bombe nur wenige Zentimeter unter dem Ort gesessen, wo Menschen gingen und Kinder spielten. Jetzt war sie wieder wach, eine alte Gefahr in einer modernen Welt. Nummer 14. V2-Raketenkrater Uned. Die nächste schockierende Entdeckung, über die wir sprechen werden, ist der Krater, den eine deutsche V2-Rakete hinterlassen hat, die über 70 Jahre lang in den Wäldern von Chojnice, Großpolen, versteckt war. 2017 entdeckten Forscher, die LiDAR-Laserscans analysierten, eine seltsame runde Vertiefung im Wald, nur südwestlich von Chojnice. Zunächst dachten sie, es könnte sich um einen Meteoriteneinschlag oder einen alten Steinbruch handeln. Doch als Archäologen vor Ort eintrafen und in den etwa 65 Fuß breiten und über 6 Fuß tiefen Krater gruben, entdeckten sie etwas viel Beunruhigenderes. Mit Metalldetektoren und sorgfältiger Vermessung begannen sie, verkohlte Fragmente von Graphitrudern, Duraluminplatten und gebrochenen Treibstoffleitungen zu finden, alles unmissverständliche Teile einer deutschen V2-Rakete aus dem Zweiten Weltkrieg. Einige der Komponenten, wie die Motorabdeckung und die Turbine, waren verbrannt und verbogen, während andere tief im Boden vergraben waren. Ein späterer Radarscan offenbarte noch mehr Trümmer mehrere Fuß unter dem Kraterboden. Diese Rakete war über 65 Meilen vom Heidekraut-Trainingsgelände in Viertschutchen gestartet worden. Glücklicherweise hatte sie wenig oder gar kein explosives Material an Bord. Es war wahrscheinlich eine Testrakete. Das erklärte, warum nur der hintere Abschnitt der Rakete geborgen wurde. Der Sprengkopf war wahrscheinlich intakt tiefer in die Erde gefallen. Nummer 13. Alfred Rosenbergs lange verlorenes Tagebuch. Tagebücher aus dem Zweiten Weltkrieg sind selten, aber einige enthalten Geheimnisse, die unser Wissen über die Geschichte neu gestalten können. Eines der erschreckendsten Beispiele ist das lange verlorene persönliche Tagebuch von Alfred Rosenberg, einem der engsten Berater Adolf Hitlers und einem Schlüsselarchitekten der Nazi-Ideologie. Jahrelang war dieses wichtige Dokument verschwunden. Historiker glaubten, es sei für immer verloren. Doch 2013, nach einer detaillierten Untersuchung durch die US Homeland Security Investigations und die Staatsanwaltschaft in Delaware, wurde das Tagebuch schließlich wiedergefunden.
Rosenbergs Tagebuch wurde zwischen 1934 und 1944 geschrieben und enthält seine privaten Gedanken und Notizen über die inneren Abläufe des Naziregimes. Diese Seiten dokumentieren Treffen mit Hitler und anderen über die Invasion der Sowjetunion, Rassenpolitik und Massenmord. Doch anstatt in einem Museum oder Archiv aufbewahrt zu werden, war das Tagebuch nach dem Krieg von Dr. Robert Kempner, einem US-Regierungsanwalt und Ankläger bei den Nürnberger Prozessen, aus Nürnberg mitgenommen worden. Nachdem die Prozesse beendet waren, brachte er das Tagebuch zurück in sein Zuhause in Pennsylvania, wo es jahrzehntelang verborgen blieb. 2012 half ein Kunstsicherheitsspezialist, der mit dem US Holocaust Memorial Museum arbeitete, den Ermittlern das Tagebuch zu finden. Jetzt wird das Tagebuch für Studien aufbewahrt. Nummer 12. Milchkanister am See. Als der 14-jährige Patrick Lessman mit seiner Familie in Nordpolen Urlaub machte, erwartete er nie verborgene Geschichte zu entdecken. Während er in der Nähe eines ruhigen Seegrundstücks erkundete, stieß er auf 2 große Metallmilchkanister, die halb im Boden vergraben waren. Neugierig meldete er die Entdeckung den lokalen Wissenschaftlern, ohne zu wissen, dass das, was er gefunden hatte, über 70 Jahre verborgen gewesen war. In den Kanistern befanden sich hunderte persönlicher Gegenstände, die mit einer der mächtigsten Familien Preußens verbunden waren, Erbstücke aus dem Besitz des von Finckenstein, der einst Graf Hans Joachim von Finckenstein gehörte. Die Kanister enthielten alles von Schmuck und einer Taschenuhr bis hin zu Familienfotoalben, Jagdausrüstung, Banknoten und sogar einer vollständigen Uniform eines Wehrmachtsoffiziers. Einige der darin versteckten Briefe, geschrieben von sowjetischen Offizieren, gewährten den Bewohnern des Hauses sicheren Durchgang. Andere berichteten von der Beschlagnahme von Vieh. Jeder Gegenstand war sorgfältig aufbewahrt, in Erinnerungen eingewickelt. Experten glauben, dass es Hildegarde, die Frau des Grafen war, die die Wertgegenstände der Familie hastig vergrub, bevor sie 1945 vor der sowjetischen Besetzung floh. Ihr Mann war von Soldaten der Roten Armee verhaftet worden und später in einem Gefangenenlager gestorben. Sie blieb monatelang zurück, bevor sie schließlich nach Deutschland entkam. Der Fund war zutiefst bewegend, besonders für die Tochter des Grafen, die jetzt 81 ist und nach Polen zurückkehrte, um die Gegenstände zurückzuholen. Nummer 11. Waffen im Dachboden. Ein Mann aus Polen hebt die Dielen im Dachboden an und findet ein verstecktes Arsenal aus dem Zweiten Weltkrieg. Es geschah im kleinen Dorf Konradowo. Während einer ruhigen Hausrenovierung zog ein Anwohner einige alte Holzbohlen in seinem Dachboden hoch, in der Erwartung, Staub und Nägel zu finden. Stattdessen entdeckte er etwas viel Beunruhigenderes: 3 vollständig intakte Waffen, eingewickelt in altes Tuch und jahrzehntelang versteckt. Unter dem Boden lag ein Mauser Modell 98 Gewehr, eine Beretta 38 Maschinenpistole aus dem Jahr 1939 und ein Sturmgewehr 44, eines der ersten automatischen Gewehre, die jemals im Kampf eingesetzt wurden. Neben ihnen lagen 3 Magazine, ein alter Gürtel mit Munition und mehr als 400 Schuss lebender Munition. Die Waffen wurden sofort den Behörden gemeldet und von der Polizei gesichert, bevor sie in ein Museum überführt werden konnten. Während niemand genau weiß, wer sie versteckt hat, glauben Experten, dass sie möglicherweise von polnischen Widerstandskämpfern während des Krieges versteckt wurden. Viele Häuser in der Gegend, insbesondere solche, die Partisanenfamilien gehörten, wurden genutzt, um Menschen, Dokumente oder Waffen vor den deutschen Streitkräften zu verstecken. Das Sturmgewehr 44, dessen Name Sturmgewehr bedeutet, war eine verzweifelte deutsche Innovation von 1943, die dazu gedacht war, die zurückweichenden Truppen zu inspirieren. Das Mauser 89, älter, aber dennoch tödlich, war das Rückgrat der deutschen Infanterie. Nummer 10. Musashi. Die Schlacht im Golf von Leyte hinterließ eines der mächtigsten Geheimnisse des Zweiten Weltkriegs, das jahrzehntelang tief unter dem Ozean verborgen war. Der endgültige Ruheplatz der Musashi, Japans kolossalem Schlachtschiff und Schwester des berüchtigten Yamato, ging in der Geschichte verloren.
Das änderte sich 2015, als der milliardenschwere Entdecker und Microsoft-Mitbegründer Paul Allen schließlich das Schiffswrack im Sebuyan-Meer, mehr als 3200 Fuß unter der Oberfläche, lokalisierte. Die Musashi war eine schwimmende Festung, über 860 Fuß lang und wog mehr als 73.000 Tonnen. Sie trug 18 Zoll Schiffsgeschütze, die größten, die jemals auf einem Kriegsschiff montiert wurden, und hatte ein Katapultsystem, um Wasserflugzeuge wie die Mitsubishi F-1, MM-2 und Aichi E-1-3A zu starten. Am 24. Oktober 1944, während der heftigen Kämpfe im Golf von Leyte, trafen amerikanische Truppen die Musashi mit Dutzenden von Bomben und Torpedos. Mehr als 1000 ihrer 2399 Besatzungsmitglieder kamen ums Leben, als das Schiff sank. Allens Team nutzte modernste Technologie an Bord seiner 414 Fuß langen Forschungsjacht MV Octopus, stützte sich auf historische Aufzeichnungen aus 4 Ländern und fortschrittliche topografische Kartierung. Ein ferngesteuertes Fahrzeug nahm eindringliche Bilder des Wracks auf. Verbogene Geschütztürme, ein massiver Anker und japanische Schriftzeichen, die auf verrosteten Maschinen eingraviert waren. Nummer 9. Mann entdeckt Luftschutzbunker unter der Einfahrt. Es ist Zeit für die heutige Auswahl der Abonnenten. Dieser Mann hört immer wieder seltsame Geräusche unter der Einfahrt. Sehen Sie nur, was er herauszieht. Simon Marx hatte immer gedacht, die seltsamen, knackenden Geräusche unter seiner Einfahrt seien nur alte Rohre oder vielleicht sich setzender Beton. Doch eines Nachmittags, nachdem er seinen schwarzen Vauxhall geparkt hatte, fiel eines der Vorderräder plötzlich in den Boden. Zunächst dachte er, es sei ein Erdfall oder vielleicht eine alte Gartenanlage, die schiefgegangen war, aber was er als nächstes fand, war alles andere als gewöhnlich. Als er einige der kaputten Pflastersteine entfernte, fiel ihm eine ungewöhnliche Metallform auf, die im Boden vergraben war. Als er den Schmutz abwischte, offenbarte sich ihm ein verrostetes Swastika, das wahrscheinlich jahrzehntelang vergraben war. Simon war verblüfft. Was machte ein Nazi-Symbol unter einem ruhigen Haus in Luton? Neugierig und nun entschlossen entfernte er weitere Platten und bemerkte eine Öffnung darunter. Er senkte seinen Selfie-Stick in die Dunkelheit und sah 2 kleine Räume. Es war kein Erdfall, es war ein vergessener Luftschutzbunker aus dem Zweiten Weltkrieg. Der Bunker war etwa 10 Fuß tief, mit einem Raum von 7 mal 4 Fuß und dem anderen von 10 mal 5 Fuß. Er war fast vollständig mit Schlamm, Glasflaschen und vergilbten Zeitungen gefüllt. Nummer 8. USS Juno. USS Juno war ein Name, der in Trauer eingraviert war. Und 2018 wurde sie wiederentdeckt, 4 Meilen unter dem Pazifischen Ozean. Am 17. März, am St. Patrick's Day, wurde das Wrack der USS Juno vor der Küste der Salomonen von einem Forschungsteam entdeckt, das von Microsoft-Mitbegründer Paul Allen finanziert wurde. Mit Hilfe von Sonarscans und einem ferngesteuerten Unterwasserfahrzeug lokalisierten die Forscher das Wrack in 13.000 Fuß Tiefe. Es war seit dem 13. November 1942 vermisst. Die Juno, ein leichter Kreuzer, spielte eine Schlüsselrolle in der Seeschlacht von Guadalcanal während des Zweiten Weltkriegs. Aber ihre Geschichte wird am meisten wegen der Tragödie der 5 Sullivan-Brüder George, Francis, Joseph, Madison und Albert erinnert, die alle zusammen an Bord des Schiffes dienten. Als die Juno von einem japanischen Torpedo getroffen wurde und innerhalb von 30 Sekunden sank, gingen alle 5 Brüder zusammen mit über 600 anderen verloren. Ihr Tod hatte tiefgreifende Auswirkungen auf die amerikanische Moral und führte zur Navy-Politik, Geschwister im Kampf zu trennen. Die Entdeckung des Schiffes, das still in den dunklen Gewässern des Südpazifiks ruht, brachte ein Gefühl des Abschlusses für eine Geschichte, die die Militärgeschichte jahrzehntelang verfolgt hatte. Nummer 7. Deutsches Kriegsschiff Karlsruhe. Der deutsche Kreuzer Karlsruhe wurde schließlich nach 80 Jahren entdeckt, verborgen unter der norwegischen See. 1940
In den frühen Stunden der Invasion Norwegens durch das nationalsozialistische Deutschland im Zweiten Weltkrieg spielte die Karlsruhe eine Schlüsselrolle beim Angriff auf den Hafen von Kristiansand. Sie wurde von einem Torpedo eines britischen U-Bootes getroffen. Beschädigt und sinkend verließ die Besatzung das Schiff und die deutschen Streitkräfte versenkten es, um seine Erfassung zu verhindern. Sein endgültiger Standort blieb über Generationen ein Rätsel. Das änderte sich 2017, als Ingenieure des norwegischen Stromversorgungsunternehmens Statnett Sonar einsetzten, um eines ihrer Unterwasserkabel zu inspizieren. Was sie fanden, war erstaunlich. Ein massives 570 Fuß langes Wrack lag 1500 Fuß unter der Oberfläche, nur 50 Fuß vom Kabel entfernt. Jahrelang war die Identität des Schiffes ungewiss, bis 2020 ein ferngesteuertes Fahrzeug klare Bilder des Rumpfes, der Geschütztürme und der unverkennbaren Nazi-Markierungen aufnahm. Die Karlsruhe war unverkennbar mit ihren 9 großen Kanonen, die immer noch in die Tiefe zeigten. Das Wrack bleibt aufrecht, was für Schiffe dieser Größe ungewöhnlich ist, und ist in den kalten Gewässern perfekt erhalten. Jetzt, unter Beobachtung der norwegischen Küstenverwaltung, wird der Standort genau überwacht. Nummer 6. Dürre enthüllt Higgins-Boot im Lake Mead. Manchmal offenbaren sich einige Dinge aus dem Zweiten Weltkrieg, und genau das ist der Fall mit dem Higgins-Boot, das im Lake Mead gefunden wurde. Im Juli 2022, als sich die Dürrebedingungen im amerikanischen Südwesten verschärften, deckten die zurückgehenden Wassermengen des Lake Mead ein unerwartetes Stück Geschichte auf. Auf der Seite, nahe der Uferlinie, lag ein Landungsboot aus dem Zweiten Weltkrieg. Ein authentisches Higgins-Boot, das einst verwendet wurde, um alliierte Truppen während des D-Day 1944 an den Stränden der Normandie zu landen. Hauptsächlich aus Sperrholz gefertigt, wurden Higgins-Boote von Andrew Higgins entworfen und spielten eine entscheidende Rolle bei amphibischen Landungen. Jedes konnte einen 36-Mann-Trupp oder ein kleines Fahrzeug wie einen Jeep transportieren. Mit einer Höchstgeschwindigkeit von etwa 13 Meilen pro Stunde konnten diese Boote dank ihres einzigartigen Schnabels und der vorderen Rampe an Strände gelangen. Dieses spezielle Boot ging nicht im Kampf verloren. Nach dem Krieg wurde es als Militärüberschuss verkauft und bei Vermessungen des Colorado River verwendet. Später wurde es von einer Marine am Lake Mead gekauft und absichtlich versenkt, um als Wellenbrecher zu dienen. In fast 185 Fuß Tiefe war es jahrelang ein bekannter Tauchplatz, bis die sinkenden Wasserstände es wieder ins Sonnenlicht brachten. Nummer 5. Revenue Cutter Bear. Legendäre Schiffe verschwinden selten ohne Spur, aber jahrelang blieb der endgültige Ruheplatz des US Revenue Cutter Bear ein Rätsel. Das änderte sich 2021, als ein Team von maritimen Archäologen und Historikern die Entdeckung des Wracks des Bears auf dem Meeresboden bestätigte, etwa 90 Seemeilen südlich von Cape Sable, Nova Scotia. Das Schiff war Jahrzehnte zuvor gesunken, während es nach Philadelphia geschleppt wurde, und beendete eine der bemerkenswertesten Karrieren in der US-Maritime-Geschichte. Der Bear war kein gewöhnliches Schiff. Gebaut 1774 als Robbenfangschiff, wurde es in den 80er Jahren von der US-Regierung gekauft, um gewagte Rettungsmissionen in der Arktis durchzuführen. Im Laufe der Jahrzehnte diente es in unzähligen Rollen, rettete gefangene Seeleute, lieferte Medizin und Vorräte während der spanischen Grippepandemie von 1918 und patrouillierte durch die eisgefüllten Gewässer Alaskas während des Ersten und Zweiten Weltkriegs. Sein langer Dienst endete leise 1963, als es im Atlantik sank. Aber die Suche nach dem Wrack erstreckte sich über fast 20 Jahre. Mit Hilfe von Sonar, historischen Aufzeichnungen und Unterwassererkundungen lokalisierten Teams von NOAA, der US-Küstenwache und Partneruniversitäten schließlich das Wrack im Jahr 2019 und bestätigten seine Identität im Jahr 2021. Nummer 4. Flugzeug in Grönland gefunden. Vielleicht erwarten Sie nicht, ein Jagdflugzeug aus dem Zweiten Weltkrieg zu finden, das unter 300 Fuß Eis begraben ist, aber genau das passierte in Grönland.
Im Juli 2022 entdeckten Suchende ein lange verlorenes P-38 Lightning-Jagdflugzeug, bekannt als Echo, eines von 8 amerikanischen Flugzeugen, die während eines plötzlichen Schneesturms am 15. Juli 1942 auf den Gletschern Grönlands zur Landung gezwungen wurden. Diese Flugzeuge, darunter 6 P-38s und 2 B-17-Bomber, waren auf dem Weg nach Europa als Teil des alliierten Kriegsanstrengungen. Obwohl alle Besatzungsmitglieder Tage später gerettet wurden, wurden die Flugzeuge zurückgelassen, um vom Eis verschluckt zu werden. Im Laufe der Zeit begruben sich die sich verschiebenden Gletscher unter fast 300 Fuß festem Eis. 1992 wurde ein Flugzeug, das den Spitznamen Glacier Girl erhielt, geborgen und restauriert. Jetzt, dank fortschrittlicher drohnenmontierter Bodenradartechnologie, wurde ein weiteres P-38 gefunden. Die Entdeckung wurde von einem Team von Arctic Hot Point Solutions bestätigt, das eine Hochdruck-Heißwassersonde einsetzte, um einen Tunnel ins Eis zu schmelzen. Als die Sonde mit rotem Hydrauliköl beschichtet zurückkehrte, wusste das Team, dass sie auf Flugzeugmetall gestoßen waren. Die dichte rote Flüssigkeit war unmissverständlich 5606 Flugzeughydrauliköl, ein klares Zeichen, dass sie eines der verlorenen Squadron-Flugzeuge erreicht hatten. Identifiziert als das P-38, das von Robert Wilson geflogen wurde, ist Echo jetzt Teil einer neuen Bergungsmission. Nummer 3. Bombe im Venezianischen Kanal gefunden. An einem ruhigen Wintermorgen in Venedig kam die Vergangenheit mit einer lauten Warnung zurück. Am 2. Februar 2020 evakuierten die italienischen Behörden etwa 3500 Menschen, nachdem Arbeiter eine 585-Pfund-Bombe aus dem Zweiten Weltkrieg entdeckt hatten, die in der Nähe des Industriehafens der Stadt vergraben war. Obwohl sie weit vom historischen Zentrum entfernt war, war die Bedrohung ernst genug, um den Straßen-, Luft- und Bootsverkehr zu stoppen. Sogar der Luftraum über Venedig wurde um 8:30 Uhr geschlossen, während sich die Teams auf die Entschärfung der Bombe vorbereiteten. Die explosive Ladung war wahrscheinlich 1944 während einer Reihe strategischer Luftangriffe auf die italienische Infrastruktur von amerikanischen Streitkräften abgeworfen worden. Jahrzehntelang lag sie still unter der Erde, bis in der Woche zuvor Grabungsarbeiten sie ans Licht brachten. Die Größe und Lage der Bombe machten sie zu einer großen Bedrohung, die eine sorgfältige Koordination von Sicherheitskräften, Bombenräumdiensten und Notdiensten erforderte. Die Operation dauerte mehrere Stunden, aber dank präziser Planung endete sie sicher. Nachdem die Bombe entschärft wurde, wurde sie in ein sicheres Gebiet für eine kontrollierte Sprengung transportiert. Solche Entdeckungen sind in Europa nicht selten, wo Überreste des Zweiten Weltkriegs weiterhin unter Städten, Feldern und Gewässern ruhen. In Venedig, einer Stadt, die für ihre Schönheit und Geschichte berühmt ist, diente die verborgene Gefahr als Erinnerung an den langen Schatten des Krieges. Nummer 2. Australischer Bomber vor Antikythera, Griechenland entdeckt. In den tiefen Gewässern vor Antikythera, Griechenland, wurde ein lange verlorener Bomber aus dem Zweiten Weltkrieg nach mehr als 80 Jahren gefunden. Im Jahr 2024 entdeckten Taucher des griechischen technischen Tauchteams Aegean Tech das Wrack eines Royal Australian Air Force Baltimore Bombers, das ruhig in einer Tiefe von 200 Fuß unter dem Meer ruhte. Das Flugzeug, identifiziert als Baltimore W-288, war am 3. Dezember 1943 nach einem brutalen Luftkampf mit deutschen Jägern über der Ägäis abgestürzt. Die Besatzung von 4 Männern vertrat 3 Nationen: Australien, Neuseeland und das Vereinigte Königreich. Nur ein Mann überlebte: Flight Lieutenant William Elroy Hugh Horsley, der bei dem Absturz bewusstlos geschlagen wurde, unter Wasser aufwachte und ans Ufer schwamm, wo er gefangen genommen wurde und den Rest des Krieges als Gefangener verbrachte. Seine 3 Kameraden, Navigator Leslie Norman Rowe, Pilot Officer Colin William Walker und Warrant Officer John Gardside, wurden als vermisst für tot erklärt.
Die Entdeckung des Bombers wurde 2025 von der History and Heritage Unit Australiens bestätigt, was den lange erwarteten Anerkennung und möglichen Abschluss für die Familien der gefallenen Besatzung brachte. Militärführer aus allen 3 Nationen ehrten den Mut und das Opfer der multinationalen Besatzung und bezeichneten es als eine eindringliche Erinnerung an die Einheit und den Dienst während des Krieges. Nummer 1. Oldtimer im Schiffswrack. Die Nachricht, dass ein Auto aus dem Zweiten Weltkrieg gefunden wurde, ist nicht so schockierend, bis man hört, wo es gefunden wurde, am Grund des Pazifischen Ozeans in einem gesunkenen Flugzeugträger. Während einer Unterwassererkundung des USS Yorktown im Jahr 2025 des berühmten US Navy Flugzeugträgers, der während der Schlacht von Midway 1942 verloren ging, machten Forscher eine überraschende Entdeckung. Während sie die Wrackstelle im Rahmen von NOAA's Beyond the Blue Mission ferngesteuert scannen, entdeckten Taucher die Umrisse eines Oldtimers, der ruhig auf dem hinteren Hangardeck lag. Das Auto, teilweise vergraben und mit Schlamm bedeckt, wurde als ein Ford Super Deluxe Woody aus den Jahren 1940 bis 141 identifiziert. Obwohl es über 80 Jahre unter Wasser war, blieben einige bemerkenswerte Merkmale intakt, von den verchromten Stoßstangen und Kotflügeln bis hin zur geteilten Windschutzscheibe und dem Ersatzreifen hinten. Auf dem vorderen Nummernschild waren schwach die Worte Ship Service Navy zu erkennen, was darauf hindeutet, dass es von hochrangigen Offizieren wie Konteradmiral Frank Jack Fletcher oder Kapitän Elliot Buckmaster während Hafenbesuchen verwendet wurde. Noch erstaunlicher war ein handgemaltes Wandgemälde, das in einem der Aufzugschächte des Schiffs entdeckt wurde. Mit einer Größe von 42 mal 12 Fuß skizziert das Kunstwerk die globalen Reisen des Yorktown und bietet einen tief persönlichen Einblick in den Stolz und die Erfahrungen der Matrosen, die einst auf seinen Decks gingen. Wenn Sie ein verlorenes Artefakt aus dem Zweiten Weltkrieg entdecken könnten, welches wäre es und warum? Lassen Sie es uns in den Kommentaren wissen und abonnieren Sie unseren Kanal für mehr.